Dresden Sportlandschaft ist so facettenreich wie die Stadt und das Umland. Es gibt eine Menge zu entdecken, aber auch viele Orte, um abseits des Trubels zur Ruhe zu kommen. Dresden, das ist meine Heimat, wo Innovation und Zukunft auf barocke Bauwerke trifft. Die Landeshauptstadt, in der Jung und Alt studieren, arbeiten, leben und genießen. Ein Ort, der sich so unglaublich vielseitig und dennoch harmonisch immer wieder von einer neuen Seite präsentiert. Und an dem ich am Puls der Zeit auch mal die Perspektive wechseln oder die Seele baumeln lassen kann. Doch nicht nur in Dresden lässt es sich gut leben. Nur eine Dampferfahrt entfernt, lockt das Elbland. Hier kann ich zwischen den Spielen den Alltag hinter mir lassen und nachher folgen mit einem Glasanstoß. Oder aber auf historische Spurensuche gehen, denn die Stadt Meißen, als die Wiege Sachsens, beherbergt bis heute eine Manufaktur von Weltrang und damit lebendige Geschichte. Aktiv oder Genuss? Das Elbland kann beides. Klettern, wandern, baden. Oder auf dem Elberadweg zurück in die Sächsische Landeshauptstadtrade. Dresden und das Elbland. Eine Region, so extravagant, klassisch und modern zugleich. Unsere sportliche Heimat und hoffentlich bald dein nächstes Reiseziel. Dresden und 3m Eier Das Deathlicher könnte Dresden und 3m Eier Dresden und Trocken